Ich zeige euch, wie ihr eine süße Winterlandschaft mit einem Wichtel malen könnt. Malt euch unten erstmal ein bisschen Schnee rein, dann hinten zwei Tannen. Mit dem weißen Pinsel malt ihr dann hier und da so ein bisschen Schnee auf. Dann geht es weiter mit dem Wichtel. Erstmal so die Zipfelmütze, die Nase, den Bart und dann den kompletten Körper. Anschließend schattiert ihr das Ganze hier und da so ein bisschen. Dann bekommt ihr noch eine süße Lampe mit so einem warmen Licht. Noch ein paar Wolken und Sterne und fertig ist euer Bild. Wenn euch das zu schnell war, checkt das komplette Tutorial auf meinem Kanal.